wegen der Barbie-Puppe. Wir hatten so gespielt, als mir hätte sie einen Arm gebrochen. Dachte ich mir auch nicht. Warte, ich zeig dir gleich mal ein Video, Vicky. Das ist so süß. Guten Morgen, kleiner Prinz. Gleich, Vivian. Noch ganz verpennt. Hm? Langschläfer. Ja. Ich will noch ein Foto für Frauchen machen. So. Oh.